Hallo, ich bin der Erik. Ich heiße euch heute hier in der Club Lounge des Music Store willkommen. Und ja, relaxed, ich zeige euch dabei den neuen Korg Chrome. Lasst euch überraschen. Was ihr jetzt gehört habt, ist der neue Korg Chrome und wir haben schon einen ganz wichtigen Bereich hier gerade gezeigt, wo er sich wirklich von seiner Konkurrenz abhebt. Das sind zum einen Piano-Sounds, die sind entnommen aus dem Kronos bzw. Kronos X. Das heißt also, wir haben das Piano ungeloopt, einen vernünftigen Tonausklang. Wir hört nicht eine wiedereinsteigende Sample. Dasselbe gilt für die E-Pianos und er hat natürlich Drumtracks. Auch die liefen gerade schon mit, unterstützt von zwei unabhängig arbeitenden Arpeggiatoren, sodass wir hier eine wirklich kreative Workstation haben, mit der wir ganz tolle Sounds, ganz tolle Stimmungen zaubern können. Und ich rede nicht lange, ich zeige euch einfach die nächsten Sounds und wir gehen jetzt einfach mal in das normale Klavier, was Korg uns hier reingepackt hat, entnommen aus dem Kronos, aus dem Flaggschiff der Korg-Serie. Hier ist der Chrome Grand Piano, aus dem Kronos raus. Lasst euch überraschen. Wem das nicht reicht, der kann es natürlich gleich im Kombi-Modus, das kennen wir von Korg, Programmmodus, Kombi-Modus, Programmmodus, einzelne Sounds, Kombi-Modus, bis zu 16 Sounds übereinander. Natürlich hier wunderbar layern, zum Beispiel ein Piano mit Chor. Merkt, man kann gleich ganz andere Stimmungen erzeugen, wenn man eben solche Layer nutzt, die hier zumaß drin sind, auch mit Streichern natürlich. Ein Beispiel noch, was aus dem Kronos entliehen ist, es sind natürlich auch die E-Pianos. Kurzes Beispiel, um da mal einen Eindruck zu kriegen, wie es hier auf dem Chrome klingt. Aber nicht nur das ist drin, wir haben natürlich wahnsinnig viele Einzelsounds, wahnsinnig viele Kombis, die wir nutzen können. Zugrunde liegt die EDSX-Synthese, die uns auch schon aus dem Kronos bekannt ist. Es ist die Weiterentwicklung von EDS-Synthesen, wie wir sie im M50, M3 hatten. Wie gesagt, hier auch auf den Stand des Kronos gebracht. Das heißt, die Soundvielfalt und die Soundqualität, die der Chrome uns bietet, ist also schon zu vergleichen mit Top-Workstations. Und ja, im Vergleich zu anderen Mitkonkurrenten auf dem Markt ist der Chrome wirklich ganz weit vorne. Was ihr gemerkt habt, gesehen habt, ich habe gleich beim Spielen hier über diese 4 Knöpfe, die wir haben, den Sound verändert. Auch das bietet der Chrome uns, nämlich verschiedene Kategorien, die ich wählen kann. Bin jetzt in der Tonkategorie gewesen, kann Cut off Release und so weiter gleich hiermit im Spiel Realtime steuern, was natürlich auch eine große Flexibilität im Klang gibt.
Um die Kreativität und die Spielfreude zu steigern, haben wir natürlich einiges an Features, die Korg uns reingepackt hat in den Korg Chrome. Das ist zum einen, wie eben schon mal kurz erwähnt, der Arpeggiator, 2 Stück sogar, unabhängig voneinander arbeitend. Und wir haben Drumtracks. Auch das eine Geschichte aus dem Kronos übernommen. Live aufgenommene Studio-Drums, die ich dann als Pattern, als Drumtrack abrufen kann. Und natürlich so ganz neue Ideen für mein Spiel bekomme. Ich zeige euch eine Kombi. Und spielt erstmal die Sounds so an, schaltet dann den Arpeggiator dazu und zum Schluss die Drumtracks, damit ihr seht, wie die Steigerung, die Klimaxexanzen ist, sodass man wirklich kreativ zum Spielen kommt, neue Ideen schaffen kann, die man natürlich, und das sei schon mal erwähnt, im Sequencer aufzeichnen kann und auf SD-Karte speichern und natürlich wieder abrufen kann. Ja, das Herzstück des Ganzen, unsere Schallzentrale, ist das, und das ist wirklich einzigartig in dieser Preisklasse, 7 Zoll Widescreen Touch Display. Das ist nämlich in Farbe. Das bietet uns sonst keiner. Und es ist natürlich wahnsinnig toll, hiermit zu arbeiten. Ich habe alles im Griff, kann alles sofort einstellen, sehe Kontextmenüs, die sich öffnen, die Bedienung letztendlich dann wirklich zum Kinderspiel machen. Also das User Interface von Korg ist hier mehr als gut gelungen. Wir kennen das so auch schon aus M50, M3 und Kronos. Und jeder, der die Instrumente kennt, weiß, wovon ich rede, wenn ich sage, es ist wirklich easy zu handeln und sofort spielbereit und ich kann loslegen. Ja, das war ein kleiner Ausschnitt der Möglichkeiten, die der Korg Chrome uns bietet. Ihr wisst selber, so eine Workstation hat so viel Umfang, das kann man nicht in einem kleinen Video alles präsentieren. Deswegen lade ich euch natürlich gerne ein, hier zu uns nach Köln-Kalk in den Laden zu kommen. Wir haben die Korg Chromes ausgestellt, Antestbereich für euch hier stehen. Und ja, ich verabschiede mich mit Musik und sage bis bald.